Hochdruckwetter heißt im Herbst nicht unbedingt, die Sonne scheint. Hochdruckwetter heißt vor allem viel Wolken und Nebel. Und auf den Bergen ist es oft wärmer als im Tal. Die Region steht jedenfalls das ganze Wochenende unter Hochdruckeinfluss. Der Freitag ist heiter bis wolkig und trocken. Die Temperaturen steigen von 4 Grad am Morgen auf 14 Grad am Nachmittag. Die Nacht auf Samstag ist unterschiedlich bewölkt und teilweise neblig bei Werten um 5 bis 6 Grad. Die weiteren Aussichten: am Samstag zunächst stark bewölkt und teilweise neblig. Die Wolkenfelder lösen sich nur langsam auf, gegen Abend zeigt sich aber die Sonne. Am Sonntag ergibt sich ein ähnliches Bild. Der Hochdruckeinfluss sorgt nur für wenig Luftmassentausch. So halten sich die dicken Wolken lang. Auch am Montag keine Wetteränderung.